Schleife mehr ins Baulager. Hab ich schon. Also, und ist das Ist fehlerhaft, da fehlen die Vermerke, ja. kein Vermerk? Kein Vermerk, da fehlt. Aber kann ich mir noch nicht erklären, warum. Ich werde da morgen mal nachforschen. Ja, das Genauen Fehlen dann der hinten Fahrradschnitt. Der kann nicht genau sagen, welcher Unfall wo war. Und welcher Treffer war. Ist das der Stefan Hitze? Nee. Ich dachte, das war